ران. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إنما كان قول المؤمنين
ورسوله ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا وأولئك هم المفلحون ومن يطع الله ورسوله ويخشى الله ويتقه فأولئك هم الفائزون وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن أمرتهم ليخرجن قل لا تقسموا طاعة معروفة إن الله خبير بما تعملون قل أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وإن تولوا فإنما عليه ما حمل وعليكم ما حملتم وإن تطيعوه تهتدوا وما على الرسول إلا البلاغ المبين وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم ولا يمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم ولا يبدلنهم من بعد خوفهم أمنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأطيعوا الرسول لعلكم ترحمون Diese Ayat sind aus Surah Al-Nur. Allah Ta'ala sagt, die Aussage der Gläubigen ist, wenn sie zu Allah und dem Gesandten gerufen werden, damit er zwischen sie entscheidet, ist, wir haben gehört und wir gehorchen. Und diese sind es, die Erfolg haben werden. Und wer Allah und dem Gesandten gehorcht und Allah fürchtet und Taqwa aneignet, so sind es eben diese, die erfolgreich sein werden. Und sie haben geschworen, dass wenn du sie anweist, dann werden sie sicherlich mit dir ausziehen. Sag, schwört nicht. Es ist nur Gehorsamkeit, die euch erlegt worden ist. Gehorchet Allah und dem Gesandten, und wenn ihr von ihm abwendet, so ist er dafür verantwortlich, was ihm aufgetragen worden ist, und ihr seid dafür verantwortlich, was euch aufgetragen worden ist. Und der Gesandte hat keine Verantwortung, außer
die Botschaft euch klar und deutlich an euch so weiterzuleiten. Und Allah hat versprochen, jenen unter euch, die glauben und Gutes tun, dass er ihnen zu Nachfolgern machen wird auf der Erde. Und er wird ihren Zustand des Angstes in Zustand des Friedens umwandeln. Sie werden mich anbeten und sie werden niemandem mehr zur Seite gesellen. Und wer danach abwendet, so sind es diejenigen, die verlieren werden. Und gehorchet Allah und dem Gesandten, damit Gott euch Barmherzigkeit zeigt. Also sagte, in Mai gibt es einen besonderen Tag für die Jamaat Ahmadiyya, nämlich 27. Mai, der als Tag von Khilafat gefeiert wird. Und eben mit diesem Zusammenhang, obwohl noch 3 Tage zu diesem Datum übrig sind, habe ich das Thema heute gewählt. Dort, wo der 26. Mai ein Tag für die Jamaat war, der vielen wie ein Erdbeben vorkam, sie zittern ließ und ein Tag der Angst und der Furcht und Trauer war und einige, die schwach im Glauben waren, auch davon beeindruckt wurden. In der Geschichte der Ahmadiyyat sind viele Geschichten auch niedergeschrieben über das Verhalten der Gegner der Jamaat, was sie an diesem Tag, am Tag des Todes von Hazrat Masih taten. Diese Sachen kann man nicht mal von einem normalen Menschen erwarten, ganz zu schweigen von einem, der sich dem heiligen Propheten sallam, als seinen Anhänger zuschreibt. Und am nächsten Tag, am 27. gingen die Versprechen Allahs in Erfüllung und der Tag des 27. Mai war ein Tag des Friedens und der Zufriedenheit für die Jamaat. Und dieser Tag kam mit der frohen Botschaft der Erfüllung der Versprechen Allahs. Und es war ein Tag des Wegbrennens der Wünsche der Gegner der Jamaat. Und deshalb ist dieser Tag kein Tag wie andere Tage für die Ahmadiyya Muslim Jamaat, sondern dieser Tag ist ein sehr wichtiger Tag für uns. Und wenn wir die Prophezeiungen des heiligen Propheten betrachten, so wird dieser Tag noch wichtiger für uns, noch bedeutender für uns. Die Muslime sehen zu der Jamaat mit Neid, weil sie wissen, dass unter den Ahmadis Khilafat vorhanden ist und sie unter sich aber keinen Khilafat haben. Sie haben es immer wieder versucht, sind aber erfolglos geblieben. Das deshalb, weil der heilige Prophet eine klare Anweisung gegeben hatte und diese Anweisung beachten sie nicht. Der heilige Prophet hatte gesagt, dass wenn der versprochene Messias und Mahdi kommen wird, so sollt ihr euch bemühen und Schwierigkeiten auf sich laden. Selbst wenn ihr auf schneebedeckte Berge gehen müsstet, sollt ihr zu ihm gehen und ihn akzeptieren und ihm gehorchen und meinen Salam zu ihm bringen.
es gibt viele weitere Prophezeiungen, die immer wieder vor der Jamal vorgelegt werden. Ich möchte sie jetzt nicht wiederholen, aber es ist schlussendlich eine große Unglückseligkeit der Gegner der Ahmadiyyat, dass sie aus bestimmten Gründen, sei es durch die Meinungen der Gelehrten beeindruckt, sei es durch andere Gründe motiviert, haben sie vielleicht aus Angst nicht den Gesandten Gottes akzeptiert, und manche Regierungen sind vielleicht aus Furcht vor diesen Mullahs dazu übergegangen, dass sie sehr üble Worte für den Gesandten Allahs wählen. Allah hat seine Zeichen gezeigt und er zeigt diese Zeichen. Aber sie nehmen in ihrer Gegnerschaft zu, und nach jeder Gegnerschaft werden sie auf eine andere Art und Weise bestraft, aber sie lassen nicht von ihrem Gegnertum ab. Und was soll man diesen Zustand nennen, außer Unglückseligkeit dieser Menschen? Aber auf jeden Fall ist das so, dass dieser Tag für uns wichtig ist. Und der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam hat auf diesen Tag hingewiesen und prophezeit, obwohl nicht mit diesem Datum klar bezeichnet, aber allgemein hat er das Kommen des verheißenen Messias und Mahdis vorausgesagt und auch, dass nach ihm das Khilafat sein wird. Was kann dann also wichtiger sein als das, was der heilige Prophet sallam verkündet hat? Der heilige Prophet sallam sagte, Hazrat Huzaifa radhiyallahu anhu berichtet, dass der heilige Prophet sallam sagte, unter euch wird Prophetentum sein, solange Gott will, dann wird er es aufheben und dann Khilafat in Fußstapfen des Prophetentums in euch setzen, dann wird er auch das aufheben, wenn er will, dann wird Königtum kommen, das schädlich sein wird und euch bedrängen wird. Dann wird diese Zeit vergehen, dann wird noch ein Königtum kommen, das noch schlimmer sein wird. Und dann wird Gott sich eurer erbarmen und Gott wird diese Zeit beenden und dann wird wieder Khilafat in Fußstapfen des Prophetentums kommen. Und dann schwieg er. Also am Anfang hat der Heilige Prophet sein Prophetentum vorausgesagt oder darauf hingedeutet und dann das rechtgeleitete Khilafat nach ihm, das in den Fußstapfen des Prophetentums kam. Also es setzte sich auf dem gleichen Muster fort wie das Prophetentum. Und die Welt hat gesehen, dass die 4 ersten Khulafa, die Khulafa Rashidin genannt werden, wie sie nur um Allahs Zufriedenheit willen vor ihren Augen haltend gearbeitet haben und wie Wort für Wort die Vorhersage des Propheten sallallahu alaihi wasallam in Erfüllung gegangen ist und auch
Königreiche kamen, in denen mal weniger, mal mehr Königreiche unter den Muslimen zu sehen sind, die manchmal weniger schädlich waren, manchmal mehr schädlich. Aber nach Khilafat-e-Rashida kam also dieses Königtum, diese Königreiche und Ungerechtigkeit und ungerechte Behandlung können da beobachtet werden. Die Könige waren eher der Welt gewandt als Gott zugewandt. Und dann, wie der Heilige Prophet sallam dies voraussagte, warmen wurde den Menschen. Gott erbarmte sich der Menschen und diese Zeit der Dunkelheit wurde beendet und dann kam wieder Prophetentum und Khilafat in den Fußstapfen des Prophetentums. Wenn ein Mensch sich über dieses Hadith denkt, dann wird man sehen können, dass die Voraussage des Heiligen Propheten sallam über das Khilafat, dann das weniger schädliche Königreich, dann das sehr schädliche, ungerechte Königreiche in Erfüllung gegangen ist. Warum sollte dann der letzte Teil dieser Vorhersage nicht in Erfüllung gehen, wenn alle anderen Zeichen bereits eingetreten sind und dies auch gemäß der Aussage Allahs im Heiligen Koran, nämlich er wird ihn auch nochmal schicken zu denen, die mit ihnen noch nicht getroffen haben. Allah sagt, Azizul Hakim, er ist es, der überlegene Weisheit besitzt und allmächtig ist. Als also Gottes überlegene Weisheit dies entschied und er sich der Muslime erbarmte, so schickte er das Khilafat in den Fußstapfen des Prophetentums. Wir also Ahmadis haben das große Glück, dass dort, wo wir den ersten Teil der Vorhersage des Heiligen Propheten akzeptieren, für wahr halten und denken, dass es in Erfüllung gegangen ist, dass wir dort auch den letzten Teil dieser Prophezeiung, an den letzten Teil dieser Prophezeiung glauben. Und wir glauben fest daran, dass auch dieser Teil der Vorhersage in Erfüllung gegangen ist. Es gibt ein weiteres Hadith von dem heiligen Propheten sallam, gemäß der Worte Allah, dass es auch andere Leute geben wird, die mit den Ersteren nicht zusammengetroffen sind. Und nachdem die Zeichen Gottes in Erfüllung gegangen sind, glauben wir an diesen Imam Mahdi und Messias. Der heilige Prophet sallam nannte diesen Messias den Prophet Allah. Dann sagte der heilige Prophet sallam, es gibt keinen Propheten zwischen mir und den Messias. Dann hat Allah denjenigen, der in den letzten Tagen kommen wird, die Wiederkunft des heiligen Propheten sallam genannt. Das heißt,
dass der kommende verheißene Messias so sehr in der Liebe zu dem heiligen Propheten sallam aufgehen wird, dass er durch die Segnungen des heiligen Propheten sallam und Gehorsamkeit ihm gegenüber das Prophetentum erreichen wird. Der heilige Prophet sallam hatte bei der Erläuterung dieser Ayat seine Hand auf die Schulter von Salman Farsi gelegt und gesagt, der Kommende wird unter denen sein, also den Nicht-Arabern. Und der heilige Prophet sallam hatte auch gesagt, dass damals der Glaube in den Sternen sein wird. Als Hazrat Masih Islam seinen Anspruch verkündete, damals war der Zustand des Glaubens der Muslime tatsächlich so, dass der Glaube auf der Welt nicht vorhanden war. Wenn wir diese Zeichen in Erfüllung gehen sehen, dann lernen wir daraus, dann folgen wir daraus, dass der vorausgesagte Messias und Mahdi mit Sicherheit rechtzeitig gekommen ist. Ich möchte auch hier klarstellen, dass Hazrat Masih Islam als Khatam al-Khulafa den höchsten Rang erreichte, den das Khilafat im Fußstapfen des Prophetentums erreichen konnte. Und als der verheißene Messias und gemäß der Anweisung Allahs und gemäß der Aussage des heiligen Propheten und das deshalb, dass er in dem heiligen Propheten verging, auch ein Schattenprophet ist. Und das Khilafat, das nach dem verheißenen Messias sich fortsetzte, ist eigentlich das Khilafat in den Fußstapfen des Prophetentums des heiligen Propheten und seine Aufgabe ist es, gemäß den Lehren des heiligen Propheten zu handeln und die Menschen auf die Verrichtung ihrer Pflichten gegenüber Gott und den Menschen aufmerksam zu machen und daran zu halten, die Jamaat dazu zu ermahnen. Also ist Khilafat Ahmadiyyat ist auch bei der Renaissance des Islam eine Fortsetzung des Khilafat Rashida. Das erste Khilafat hatte Allah bereits vorhergesagt und mitgeteilt, dass es nach einer bestimmten Zeit enden wird. Und dieses zweite Khilafat hat Allah wiederum selbst durch den Heiligen Prophet mitteilen lassen, dass es ewig werden wird. Aber für welche Leute? Natürlich für jene, die ihrer Pflicht gegenüber dem Khilafat und Verbundenheit mit dem Khilafat nachkommen, die gottespflichtig sind, die Gutes leisten, die in ihren Gebeten sich verbessern. Es gibt viele, die in die Jamaat kommen, aber sie erfüllen nicht ihre Pflichten gegenüber der Verbundenheit zu dem Khilafat und deshalb bringt die Vorsehung Gottes sie wieder außer Jamaat. Sie werden entweder von der Jamaat selbst ausgeschlossen oder sie trennen sich von sich aus von der Jamaat. Aber hat das jemals dazu geführt, dass der Fortschritt der Jamaat jemals abgenommen hat oder verhindert worden wäre? Wenn einer geht, bringt Gott eine ganze Jamaat in seiner Stadt. Wenn die
verdorrten Zweige abgetrennt werden, so kommen neue grüne Zweige an ihrer Stadt. Das ist gemäß der Vorsehung Gottes, dass das System von Khilafat sich fortsetzt und deshalb ist es so, dass Gott selbst diese Aufgabe übernommen hat, dass er diese Pflanze von Zeit zu Zeit zurechtstützt. Es kann nicht sein, dass Gott diese Prophezeiung seines Propheten sallam, nicht wahr werden lässt. Es gibt zwar Situationen, wo die Gegner der Jamaat und wo die Schwächeren in der Jamaat glauben, denken oder denken, dass Khilafat zu Ende geht oder gehen wird, aber Allah rettet die Jamaat vor diesen Zeiten. Die schwierigste Zeit unter diesen Zeiten war jene, als Hazrat Masih Islam starb, wie ich bereits erwähnt habe. Die Gegner der Jamaat waren sehr froh und die Ahmadis waren in Sorgen. Aber Hazrat Masih Islam hatte die Jamaat schon vorher darauf vorbereitet und gesagt, dass Gott Gott hat mir immer wieder gesagt und mitgeteilt, dass meine Zeit nahe ist, aber man solle nicht traurig sein und Sorgen machen. Also Masih Islam schrieb das Buchlein Al-Wasiyat und sagte, ihr sollt euch nicht in Sorgen darüber sein. Also Masih Islam teilte dort auf der einen Seite die Nähe seines Todes mit und auf der anderen Seite stellte er das System der Jamaat vor, das finanzielle System und auch das System von Khilafat und sagte, ihr sollt euch keine Sorgen machen. Gott hat mir versprochen, dass er der Jamaat Fortschritte gewähren wird. Und das ist die Jamaat, in der das Auftauchen von Khilafat der heilige Prophet sallam vorausgesagt hat. Der Hazrat Masih Islam schreibt, die Worte Gottes sagt zu mir, dass die Worte Gottes sagen zu mir, es wird viele Ereignisse geben, es wird viele Schwierigkeiten kommen. Manche von diesen werden in meinem Leben stattfinden und manche nach mir. Und Gott wird dieser Gemeinde Fortschritt gewähren. Zum Teil in meinem Leben und zum Teil nach mir. Gott zeigt auf zweierlei Art seine Allmacht. Zum einen zeigt er eine Manifestation seiner Allmacht durch einen Propheten und zum anderen, nachdem der Prophet gestorben ist und die Schwierigkeiten zunehmen und die Gegner glauben, dass jetzt große Probleme aufgetaucht sind und sie denken, dass diese Gemeinde beinahe ausgelöscht wird und selbst die Gemeinde des Propheten in Schwierigkeiten gerät und Sorgen macht und manche mit schwächerem Glauben abfallen, dann zeigt er die zweite Manifestation seiner Allmacht. Und es ist notwendig für euch, dass ihr auch diese zweite Manifestation seht. Und ihr Kommen ist für euch besser, denn sie wird bis zum jüngsten Tag unter euch bleiben. Wenn ich gehe, dann wird Gott euch diese zweite Manifestation zu euch schicken und diese wird immer mit euch bleiben, so wie er in Brahine Ahmadiyya versprochen hatte. Und dieses Versprechen galt nicht meiner Person, sondern euch. Allah hat dort gesagt, ich werde diese Gemeinde, die dir gehorchen, Vorrang geben über alle anderen bis zum jüngsten Tag. Also sagt er, wir sehen seit 105 Jahren, dass diese
zweite Manifestation der Allmacht Gottes unter uns ist. Es gab viele schwierige Zeiten für die Jamaat, aber von Gott geleitet schreitet die Jamaat von Tag zu Tag zum Fortschritt und Erfolg. Wenn in einem Land es Schwierigkeiten gibt, so öffnet Gott in einem anderen Land die Tore des Erfolges. Und nicht nur diese, sondern auch in dem Land, wo Schwierigkeiten auf die Jamaat kommen, auch dort stärkt er die Mitglieder der Jamaat in ihrem Glauben. Aber wenn ich sehe in meiner eigenen Person, dass trotz all meiner Schwächen, wie Gott die Jamaat auf dem Wege des Fortschritts führt, so nimmt der Glaube an Gott noch mehr zu und der Glaube an die Versprechen Gottes wird erstärkt. Dass es mit Sicherheit die Hand Gottes ist, die mit der Jamaat ist. Und wer auch immer zum Khalifen gewählt wird, abgesehen davon, wie er ist und welche Schwächen er hat, Gott wird ihn sicherlich segnen. Als das 5. Khilafat kam, zeigte Gott wiederum dieses Zeichen, dass die Prophezeiung des heiligen Propheten und diese Worte von Hazrat Masih Islam, das Khilafat ewig ist, dass diese Worte und diese Prophezeiung von Gott sind und das System von Khilafat in der Jamaat immer bleiben wird. Aber Gott hat einige Kennzeichen der Menschen erwähnt, die von den Segnungen des Khilafats profitieren werden. Und das ist eben in den Ayats auch erwähnt worden, die ich vorhin rezitiert habe. Allah Ta'ala sagt, wenn die Gläubigen zu Gott und dem Gesandten gerufen werden, damit eine Entscheidung getroffen wird, dann sagen sie, wir haben gehört und wir gehorchen. Diese sind es, die Erfolg haben werden. Sie werden die Erfolge sehen. Es ist also hier nicht nur die Rede von Gebeten und andere Sachen, rein religiösen Sachen, sondern so wie im Heiligen Koran erklärt worden ist, dass dort sowohl die Pflichten gegenüber Gott erwähnt sind, so sind auch Pflichten gegenüber den Mitmenschen erwähnt, die Pflichten gegenüber der Regierung und der Gesellschaft. Und deshalb ist hier ein Hinweis für jene, die in ihre weltlichen Angelegenheiten und Streitigkeiten trotz des Nizam-e-Jamaat, wo im Nizam-e-Jamaat versucht wird, dass alle Entscheidungen, alle Streitigkeiten gemäß den Regeln der Scharia gelöst werden, dass sie nicht zum Nizam-e-Jamaat kommen, sondern zu den Gerichten gehen. Insbesondere in Ehestreitigkeiten und in manche andere Angelegenheiten auch. Und die üble Absichten dieser Menschen werden dann erst sichtbar und unter anderem auch dann sichtbar, dass wenn die Gerichte ihnen nicht das geben, was sie haben wollen, dann gehen sie wieder zu der Nizam-e-Jamaat zurück. Diese Sachen sind es, die Schwäche des Glaubens eines Menschen zeigen. Allah Ta'ala sagt, Gläubige sind jene, die ihre Angelegenheiten gemäß den Anweisungen Allahs und seines Gesandten regeln. Und das Nizam-e-Jamaat versucht dies und Nizam-e-Jamaat sollte Entscheidungen treffen, die gemäß den Anweisungen Allahs und seines Gesandten sind. Und ich möchte hiermit auch die
Leute in Nizam-e-Jamaat warnen, और निज़ाम-ए-जमात die manchmal nicht diese Angelegenheiten in der ganzen Tiefe betrachten und Entscheidungen treffen, die nicht gemäß den Anweisungen Gottes und seines Gesandten sind, und diese führen dann dazu, dass die Leute vom Khilafat sich abwenden. Allah hat dieses System von Entscheidungen auch gesetzt. Heutzutage ist das so, dass in der Jamaat mit Gottes Gnade so viel Verbreitung vorhanden ist. Die Jamaat ist so groß geworden, dass der Khalifa der Zeit nicht jede Angelegenheit selbst lösen kann, in der Tiefe betrachten kann, und so wie die Jamaat in Zukunft auch Fortschritte erzielen wird, so wird das noch weiter schwieriger werden für den Khalifen der Zeit. Und deshalb ist es so, dass diejenigen, denen diese Aufgaben gegeben worden sind, wenn sie nicht gemäß Taqwa handeln und nicht gemäß den Anweisungen Gottes handeln, dass sie dann mit ihrem Tun den Khalifa der Zeit in Verruf bringen. Und deshalb insbesondere die Qazis und die Amirs und andere Amtsinhaber, denen Entscheidungsgewalt gegeben worden ist, sie müssen auch versuchen, das Nizam von Khilafat zu stärken. Sonst sind es eben diese Leute, die zwar vordergründig Amtsinhaber sind, aber tatsächlich das System von Khilafat von innen aushöhlen wollen. Das Nizam-e-Jamaat und das Nizam-e-Khilafat soll vollständig gehorcht werden, und diese Leute, die dies machen, sie werden erfolgreich sein vor den Augen Allahs. Auf der anderen Seite möchte ich den Qazis und allen anderen Amtsinhabern sagen, dass sie gemäß den Anweisungen Allahs und seines Gesandten handeln sollen. Sie sollen nichts tun, was ihnen von der Gerechtigkeit wegbringt, das von Taqwa wegführt. Sie sollen ihre Pflicht als Repräsentanten des Khalifa der Zeit gerecht werden. Wenn sie dies nicht machen, dann wird bestimmt eine Zeit kommen, wo sie ausgeschlossen werden, und nicht nur wird es weltliche Strafe geben, sondern es ist möglich, dass sie auch unter der göttlichen Strafe kommen. Dann sagt Allah, wenn ihr behauptet, dass ihr gläubig seid, und ihr behauptet, dass ihr an den Propheten glaubt, wenn ihr behauptet, dass ihr an den weißen Messias glaubt, wenn ihr behauptet, dass ihr der Religion Vorrang gebt über alles Weltliche, und dann solltet ihr jede Anweisung Allahs und seines Gesandten befolgen und jede Anweisung des Imam der Zeit befolgen, jede Anweisung des Khalifen der Zeit befolgen. Ansonsten sind eure Schwüre, dass ihr gehorsam seid, nichts wert, dass ihr dieses leisten werdet oder jenes leisten werdet. Das ist bedeutungslos. Allah kennt eure Herzen. Er weiß, was ihr sagt und was ihr macht. Wir sagen bei jedem Ijtima und versprechen, dass was auch immer der Khalifa an Maruf-Entscheidungen treffen wird, dem werden wir gehorchen. Aber es gibt Kleinigkeiten, in denen man nicht ihm gehorcht. Darüber hinaus sogar, wir versuchen nicht mal einige Anweisungen des Heiligen Korans zu befolgen. Und die
Niveaus versuchen wir nicht mal zu erreichen. Ich gebe Ihnen ein Beispiel. Wir haben hier eine Jalsa gehabt. Es gibt viele Sachen und vielleicht neue Sachen, die vielleicht noch kommen werden, aber ich möchte ein Beispiel der Frauen geben. Ich hatte Sie darauf hingewiesen, dass jede Frau, die hier im Westen lebt, sie muss angemessen gekleidet sein, sie sollte sich bedecken und Hijab haben. Das ist eine Anweisung des Heiligen Korans. Und das ist keine geringe Anweisung. Der Heilige Koran hat das insbesondere betont und erwähnt. Aber nach kurzer Zeit sah ich, dass die Frauen, die nicht diese Anweisung beachtet haben, sondern manche Frauen, denen die Lajna vielleicht dazu gezwungen hatte, Niqab zu tragen oder Burka zu tragen, sie hatten ihre Niqabs und ihre Burkas in der Moschee gelassen und die für die Sauberkeit Zuständigen haben diese Burkas gesammelt. Es ist richtig, dass Islam sowohl die Männer als auch die Frauen dazu ermahnt hat, schamhaft zu sein, aber insbesondere sind die Frauen darauf hingewiesen worden, Islam hat sie darauf hingewiesen, dass sie auf sich aufpassen sollten, denn die Blicke der Männer sind zügellos. Und diese Anweisung ist für beide für beide wichtig. Und es kostet nichts, aber da die Leute weltgewandt sind, beachten sie dies nicht. Und Allah sagt, wenn ihr dem Gesandten gehorcht, so werdet ihr Erfolg haben. Und wenn nicht, dann obliegt dem Gesandten nur, dass er euch die Botschaft verkündet. Wenn ihr demgemäß handelt, so werdet ihr Erfolg haben, so habt ihr euer Versprechen erfüllt. Wenn nicht, dann weiß Gott alles. Ihr solltet nicht darüber froh sein, dass ihr Ahmadi geworden seid oder in Ahmadi-Familie geboren seid. Also Masih Islam sagt, mein Bett nutzt nichts, wenn ihr nicht auch richtig handelt. Dann gibt es die Anweisung des Gebetes. Das ist das, was Allah zum Zweck des Lebens erklärt hat. Aber auch hierin gibt es gute Mitarbeiter der Jamaat, manche Amtsinhaber der Jamaat, die sehr aktiv sind und vielleicht beten sie auch sehr gut in der Moschee, aber ihre Ehefrauen geben bekannt, dass sie zu Hause nicht beten. Wenn man so ist, dann sind all diese Ansprüche, dass wir dies machen werden oder jenes leisten werden, bedeutungslos. Ihr solltet zuerst euch selbst reformieren, verbessern. Man muss ein Bemühen zeigen, dass er die Zufriedenheit Allahs erlangen möchte. Nur dann kann ein Ahmadi-Muslim als Ahmadi-Muslim bezeichnet werden. Wenn man dem die gebührende Aufmerksamkeit schenkt, dann werden diese Leute auch von den Segnungen des Khilafats profitieren. Das heißt, dieses Versprechen ist nur mit jenen oder vom Khilafat werden jene profitieren, jene werden Frieden erlangen, ihre Ängste werden in Frieden umgewandelt, die Gott anbeten und jegliches Schirk vermeiden und diese Huld Gottes gegenüber dankbar sind, was ihnen in Form von Khilafat zuteil wurde. Wie ich bereits erwähnt habe, in Ahmadiyyat hat Gott diese Segnung gesetzt und außerhalb von Ahmadiyyat sieht man diese Segnung nirgends. Ahmadis haben dieses große Glück, dass sie
die Huld des Khilafats erhalten haben. Und das deshalb, weil sie an den verheißenen Messias Islam geglaubt haben. Also sollten sie sich immer in Erinnerung behalten, dass das Versprechen Gottes nicht bedingungslos ist, sondern es ist verbunden mit einigen Bedingungen. Und wenn diese Bedingungen in Erfüllung gehen, dann werdet ihr Frieden in der Welt bekommen. Die Mitglieder der Jamaat haben dies oft gesehen und in dieser Zeit hatten auch die anderen Nicht-Ahmadis dies gesehen, wie Gott den Ahmadis diesen Frieden gewährt. Ich habe einige Male bereits erwähnt, dass vor der Wahl zu Khilafat, vor der Wahl von Khilafat, des fünften Khalifas, gab es einige Gegner der Jamaat, die die Hoffnung gehabt haben und gesehen haben und erwartungsvoll betrachtet haben, was mit der Jamaat jetzt geschehen wird. Und als dieses Versprechen in Erfüllung ging, sah die Welt durch MTA, wie dies geschah und wie diese Angst und diese Sorgen in Frieden umgewandelt wurden. Und das sahen auch die Nicht-Ahmadis. Und einer von denen sagte zu einem Ahmadi, ich glaube nicht, dass ihr wahrhaftig seid, aber ich glaube zumindest, dass göttliche Unterstützung mit euch ist. Die göttliche Unterstützung scheint zwar mit euch zu sein, aber ich glaube nicht an euch. Aber es gibt nun mal auch solche Menschen, die alles sehen, alles betrachten, aber dennoch in ihrer Sturheit so weit fortgeschritten sind, dass sie drauf bleiben. Die Ungerechtigkeit in Pakistan, die heutzutage vorhanden ist und weht, ist ein Zeichen auch dafür, dass diese Ahmadis, die immer weitere Fortschritte erzielen, immer weiter sich verbreiten und alle unsere Bemühen, sie auszurotten, umsonst geblieben ist. Aber zu diesen Leuten sage ich auch, oh Gegner von Ahmadiyyat, ihr müsst wissen, dass unser Herr und unser Freund ist jener Gott, der allmächtig ist. Er wird euch niemals Erfolg bescheren. Und der Fortschritt des Islam mit Hazrat Masih Islam verbunden ist. Der Heilige, die Fahne des heiligen Propheten sallam, wird durch die Diener von Hazrat Masih Islam getragen, jene, die an Khilafat in den Fußstapfen des Prophetentums glauben, die mit dem Khilafat verbunden sind, die zu einer Jamaat, zu einer Einheit geworden sind, die das Seil Allahs gefasst haben. Also all euer Bemühen, alle eure Machenschaften und Regierungen können nicht dies verhindern. Aber die Mitglieder der Jamaat müssen auch ihrer Pflicht nachkommen, wie ich bereits gesagt habe, ihre Gebete verbessern, mit Khilafat verbunden bleiben, gehorsam sein. Das ist es, was ihnen die Segnungen bringen wird. Das ist wichtig, damit sie an der Barmherzigkeit Gottes teilhaben. Ich möchte einige Zitate von Hazrat Masih Islam aus Al-Wasiyat vorlegen für jene, unter denen Khilafat sein sollte, die die Segnungen Allahs erhalten werden. Hazrat Masih Islam sagt, und es soll so sein, dass auch ihr euch selbst reinigt und sympathisch seid und den Heiligen Geist empfängt. Und
alle eure egoistischen Wünsche und Neigungen sollt ihr ablassen. Seid nicht weltgewandt, denn das Vergnügen der Welt trennt von Gott und jene Bitterkeit, die zu Gott hinbringt, ist besser als jene Süßigkeit, die von Gott wegbringt. Und jene Schwierigkeiten sind besser, die zu Gott hinbringen, als jene Vergnügen, die von Gott wegführen. Ihr könnt die Zufriedenheit Gottes nicht erlangen, solange ihr nicht eure Wünsche, eure Ehre, euer Vermögen, euer Leben nicht für gering achtet und nicht eine Art Tod auf sich lädt. Aber wenn ihr all diese Schwierigkeiten auf euch lädt, so werdet ihr die Erben zu Erben jener Segnungen, die den Ausgewählten Gottes zuteil wurden. Allah sagte zu mir, Taqwa ist eine Pflanze, die man im Herzen sehen sollte. Taqwa ist, oder Gottesfurcht ist etwas, wenn die Gottesfurcht nicht vorhanden ist, dann ist alles andere gering und nicht beachtenswert. Was nutzt es einem Menschen, wenn er viel verspricht und sagt, dass er Gott gegenüber gehorsam ist, aber dies nicht in der Tat umsetzt? Ich sage euch in Wahrheit, dass die Hölle demjenigen sehr nahe ist, dessen ganze Wünsche und Absichten nicht für Gott sind. Wenn ihr wirklich einen Tod auf euch lädt, dann wird Gott mit euch sein und ihr werdet ihm sehr nahe sein. Und jene Häuser werden gesegnet sein, in denen ihr wohnt. Und jene Wände werden gesegnet sein, die die Wände eurer Häuser sind. Und jene Städte werden gesegnet sein, in denen solche Menschen wohnen. Und euer Tun und Lassen und euer Leben und euer Tod wird dann nur für Gott sein. Und in der Zeit jeder Schwierigkeit und der Probleme werdet ihr nicht Gott prüfen, sondern in eurem Glauben und in eurer Verbundenheit zunehmen. Auch ihr seid Menschen, wie ich ein Mensch bin. Und auch mein Herr ist derselbe Herr, der euer Herr ist. Wenn ihr vollständig euch vor Gott verneigt, so sage ich gemäß dem Wunsch Gottes, dass ihr werdet zu einem Volk Gottes. Also ehret Gott und glaubt und verkündet die Einheit Gottes nicht nur mit eurer Zunge, sondern mit eurem Herzen. Vermeidet Argwohn und Neid und Zorn. Ihr habt die frohe Botschaft, dass jedes andere Volk der Welt gewandt ist und die Welt nicht Gott gewandt ist. Und ihr habt nun die Gelegenheit, zu Gott zu gelangen, denn die Tore zu Gott sind weit offen. Glaubt nicht, dass Gott euch vergeblich sterben lassen wird. Gott sagt, er hat diesen Samen gesät und diese Pflanze wird gedeihen und wachsen und es wird zu einem großen und kräftigen Baum werden und seine Zweige werden in alle Richtungen wachsen und Früchte tragen. Es werden Schwierigkeiten kommen und es ist notwendig, dass Gott euch prüft, damit er klarstellt, wer zu ihm mit ihm verbunden ist und treu ist und wer nicht. Gott hat mir mitgeteilt, dass wenn jemand einen Glauben hat, der keinerlei Schwächen in sich enthält, so sind es diese Leute, die auf der Wahrheit sind. Möge Allah uns allen dazu befähigen, dass wir die Wünsche von Hazrat Masih Islam und seine Erwartungen von
den Mitgliedern der Jamaat, dass wir diese erfüllen. Amin. Dass wir mit dem Khilafat Ahmadiyya in Wahrheit und Ehrlichkeit, Treue verbunden sind. Amin. Dass wir die höchsten Niveaus beim Gebet erreichen, dass wir von den Segnungen des Khilafat profitieren. Amin. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.